Du bist dir unsicher, wann du deine Reifen wechseln solltest? Hier einige Anzeichen. Die gesetzliche Mindestprofiltiefe liegt bei 1,6 mm. Ob euer Reifen abgefahren ist, erkennt ihr hier an dieser Querstrebe. Sollte der Reifen Risse oder Beschädigungen haben, dann ab in die Werkstatt. Autoreifen haben kein Ablaufdatum. Dennoch sollten sie regelmäßig geprüft werden und nicht älter als 6 bis 8 Jahre alt sein. Bei dem Wechsel auf Winterreifen kannst du dich beispielsweise an der Faustformel O bis O, das heißt Oktober bis Ostern, orientieren.